Der Schmerz. Das sag ich immer. Der Schmerz gehört halt zum Leben dazu. Das ist eben so. Kein Restaurant. Ja, das ist schlimm. Ja, wenn wir sie wohl hier warten müssen. Der bringt mich auf! Hör auf zu lachen, sonst drück ich's dir ab! Ich find die Ewigkeit... Das wäre trostlos. Der Tod. Kommt so schnell! Und sie sterben im Bett! Die Huren, die reden nicht gerne. Es kann schon sein, dass ich Angst hab vor einem anderen Menschen. Was kümmern mich deine Verhältnisse? Ich hab Gerechtigkeit in meinem Kopf. Alle Leute tun sich weh. Du bist schön. Das macht mich traurig. Ein Schmerz kommt immer. Was schön ist, hört immer am schnellsten auf. Ich hab mit. Ich hab mit.